Ich bin hier. Das ist eine Luftabwehr, kann das sein? Muss ich die zerstören? Steht zumindest nicht auf dem Plan. Feuerschutz. Unterwegs, Captain. MG-Nest. Ich glaub, die sollt ich ausschalten. Bevor die lästig werden. Was treibt denn ihr da? In Position. Der zielt mir. So, mi. Feuerschutz, Roger. Was sagt der da hinten? Da jemand daheim? Kann blöd kommen, wenn se von hinten angreifen. So, wir marschieren jetzt. Da viere, dät ich sagen. Und dann da durch. Bin unterwegs. Kirkland, du darfst. Sonst bei mir den Deppen. In Position. Verstanden. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Pass auf. Da viere schon. Feuerschutz, Roger. Position. Das da decken. Und dann marschieren wir da viere. Bin unterwegs. Du geh. Da drängeln sie vor. Ich bin hier. Halte die Position. Ja, du Depp, den hast du nicht gesehen. Ziel gesichtet. Lade nach. Durch Tür und Angel. Oder so. Pass auf, hinten ist abgesichert. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Rebellen! Rebellen, wo? Von hinten? Mister Brown, Stellung halten. Und du dreh nicht durch. Oh Gott. Ich gebe Deckung. Ja, wir stehen da relativ offen, gell? Meist nicht so gut. Aha. Mister Brown, aufpassen. Da sind zwei vom Turnverein. Diese depperte MG-Stellung, wo ist die? Die müsste da hinten sein. Hallo, Baby. Di seh ich nik. Da dahinter. Bumm, ich hab en. Schnell weg da. Ja, besser, das muss ich allerdings da hinten. Zu den Panzerfahrern. Pass auf, da hammer zwo. Da zwo. Und da zwo. Das heißt sechs Tote, oder? Nach Adam und Riese. Schon unterwegs, Sir. Ja, Sir. In Bewegung. Verstanden. In Position. Ja, besser, wenn ich umschau, dann seh ich die annern zwo. Oder nik? Scheiße, der Gott dann dazwischen. Wir Rebellen angetreten. Was sagt dann? Der steht wieder schön. Ein ganz harter. Sie sind nervös. Schon unterwegs. Ich gebe Deckung. Ja, pass auf. Wahrscheinlich ballern sie gleich, das. Verstanden, bin feuerbereit. Ich bin hier, halte die Position. Scheiße. Der Zaun ist kugelsicher. Gegner entdeckt! Ziele! So, er ballert grad munter, gell? Trifft grad nix. Gegner entdeckt! Captain, ich lade nach! Bumm, den mal holen. Er ist getroffen, Captain. Aha, der da drin hat. Scheiße, wo mach ich das? Genau links von mir. Ich werde beschossen. Ja, Sir. In Bewegung. Kirkland. Verstärkung. Ja, Sir. In Bewegung. Er ist am Boden, Captain. Okay. Ich bin hier. Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier. Halte die Position. Unterwegs. So, er deckt einmal. Wo deckt er denn hin? Werde angegriffen. Hinten da mit. Ich bin hier. Halte die Position. Ja, Sir. In Bewegung. Is der durchgegangen? Kann des sei? Position! Pass auf, er liegt. Dann kann ma jetzt so die Panzerfahrer durchstoßen, oder? Dät ich sagen. Außer es schaut noch einer vorbei. Pass auf, jetzt Panzerfahrer. Seid ihr daheim? Okay, hopp da. Bin ich dran. Und, der hat gespeichert, jawohl. Gute Arbeit, Captain. Es ist wichtig, dass Sie die Crewmitglieder schützen. Bringen Sie sie zu den Panzern. Zu den Panzern. Und die befinden sich natürlich da hinten. Toll. Taugen die nix? Wobei, das ist eine Artillerie. Hey Mitchell, Sie haben die Jungs? Mein Team sichert die Partyvorräte. Wir sind unterwegs zum Wartungsbereich. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Ja, pass auf, die Marines. Die meinen, es aus mir Nori. Ich bin hier. Ich bin hier. Unterwegs, Captain. Verstanden. Bin unterwegs. Hey, ja, du, ha? In Position. Ins Gefecht gestürzt. In Position. In Position. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Bei der Burm, bei Fuß, gell? Da bleiben. Jetzt hat die Panzerfahrer abgeholt. In Position. In Bereitschaft. In Position. In Position. In Bereitschaft. Kirkland. Der Feind kommt von da vorne. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier. Er ist hier und er ist weg. Den Kugelkopf, wobei der möchte wo schön. Sniper, aufpassen. Lade nach. Ja, was ist denn da? Verstanden. Ey, wer singt denn da? Haben die nichts Besseres zum tun, als zum Singen? Ich lade jetzt nach. Ja, Mann. Mann, liegt da. Endgültig. In Position. Unterwegs, Captain. Ja, warte mal. Das war doch mit den MG nicht, oder? Sag das. Die haben wir zum Glück schon weggepustet. Warte mal, wer ist denn das da? Der Panzerfahrer rennt durch. Mit daheim. Vielleicht muss er aufs Klo. Kann auch sein. Bin unterwegs. Pass auf, Hangar B1. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Wie schaut's aus, is das sicher? Weiten kann da nix sicher sei. In Position, in Bereitschaft. Pass auf, jetzt Panzerfahrer, rein da. Ich bin hier. Halte die Position. Hey, du hier. Okay, Leit, die sind daheim. Da nimmt der mit von. Panzer 1 in Bereitschaft. Erwarte Befehle. Was möchte Befehle? Captain, Sie müssen zum Eingang des Panzerwartungsbereichs gelangen. Monster gibt Deckung. Ja, ich hab die ja. Erreichen Sie den Tunneleingang. Wo ist das? Er möchte behaupten, ich soll die Panzer beschützen? Nicht dein Ernst? So, die kutschieren jetzt. Wo kutschieren die hin? Am Tunnel. Ja, Mann, ihr ballert. Na, was? Oh Gott, die fahren halt Umwege. Sind die Profis. Neu formieren. Bumm, ab ins Lied. Wir marschieren um. Ja gut, ich dät mal sagen, mitten durch. Der kürzeste Weg. Lade nach. Abschuss bestätigt. So, mal her, her da. Hat auf die Lätschen gehaut. Mona, Berlung, gell? Bin pünktlich angekommen. Oh. Vorsicht, Feind von rechts. Oh, jeder war eingeschlafen. Scheiße. Genau in die Kniescheibe. Scheiße. Mitchell, Mitchell, wie ist Ihr Status? Genau auf sie geschossen. Ein Captain liegt verwundet auf dem Schlachtfeld.